Als erste zog Ceres mit krummem Pflug Furchen im Acker. Als erste gab sie der Welt Feldfrucht und friedliche Nahrung. Als erste gab sie Gesetze. Ceres haben wir alles zu danken, ihr gilt mein Gesang. Ach, fände ich nur Lieder, wie sie die Göttin verdient, denn sicher verdient die Göttin ein Lied. Die mächtige Insel Sizilien wurde auf den Leib eines Giganten geschmettert und lastet schwer auf Typhois, der sich erfrechte, auf einen Platz im Himmel zu hoffen. Zwar müht er sich ab und ringt oftmals darum, sich erneut zu erheben, doch seine Rechte liegt unter Italiens Vorgebirge Peloros, die Linke Kap Bachynos unter dir. Du, Lilibion, hältst seine Beine, und sein Haupt drückt der Ätna nieder, aus dem er hingestreckt einen Steinhagel sendet und Feuer speit, der wilde Typhois. Oft bemüht er sich, die Erdlast abzuwerfen und Städte und hohe Berge von seinem Leib zu schleudern, dann bebt der Boden, und selbst der König der Schweigenden ängstigt sich davor, die Erde könnte sich auftun. Ein breiter Spalt den Blick in die Tiefe gewähren, das Tageslicht einfallen und die furchtsamen Schatten erschrecken. In Sorge wegen solch eines Unglücks hatte der Herrscher sein düsteres Reich verlassen und umfuhr mit seinem Rappengespann argwöhnisch Siziliens festen Grund. Nachdem er sich ausreichende Gewißheit verschafft hat, dass keine gefährdeten Stellen vorhanden sind, legt sich seine Furcht. Auf seiner Fahrt erblickt ihn Venus, die sich auf ihrem Berg Eryx niedergelassen hat, und spricht liebkosend zu ihrem geflügelten Sohn. Du, mein Schild, mein Arm, lieber Sohn, du, meine Kraft, nimm jene Waffen, mit denen du alle besiegst, Amor, und sende die schnellen Pfeile in die Brust des Gottes, dem das letzte Los zufiel, als drei sich die Herrschaft teilten. Du bezwingst ja die himmlischen und Jupiter selbst. Dir sind die Götter des Meeres untertan, und er, der Herr, ist über die Götter des Meeres. Weshalb sollte der Tartarus fehlen? Warum dehnst du nicht die Herrschaft deiner Mutter und deine eigene aus? Ein Drittel der Welt steht auf dem Spiel. Man nimmt uns ja auch im Himmel nicht mehr ernst, und das haben wir unserer Gleichgültigkeit zuzuschreiben. Mit meiner Macht sinkt auch die deine. Siehst du nicht, dass Pallas und die speerwerfende Diana sich mir versagt haben? Auch Ceres' Tochter bleibt Jungfrau, wenn wir es zulassen. Denn sie trägt sich bereits mit derselben Absicht. Los, unserer gemeinsamen Herrschaft zuliebe, wenn dir daran noch etwas liegt, verbinde die Göttin mit dem Bruder ihres Vaters. So spricht Venus. Er nimmt den Köcher ab und wählt nach dem Willen der Mutter unter tausend Pfeilen den allerspitzesten, unfehlbarsten, dem Bogen gehorsamsten aus. Dann setzt er das Knie an, spannt den elastischen Bogen und trifft mit dem wiederhackentragenden Pfeil Pluto mitten ins Herz. Nicht weit von Hennas Mauern liegt ein tiefer See mit Namen Pergus. Häufiger als er hört selbst der Keistros nicht Schwanengesang in seinen sanft rinnenden Wellen. Ein Wald, der das ganze Gestade umzieht, begrenzt das Gewässer und schützt es durch sein Laub wie mit einem Schleier vor den Strahlen der Sonne. Kühlung schenkt das Gezweig, bunte Blumen der feuchte Boden. Ein ewiger Frühling herrscht hier. Als in diesem Hain Proserpina spielt, entweder Pfeilchen oder weiße Lilien sucht, in jugendlichem Eifer geflochtene Körbchen und das geschürzte Gewand füllt und ihre Gespielinnen beim Pflücken noch übertreffen möchte, sieht, begehrt und entführt sie Pluto fast im selben Augenblick. So rasch ergriff ihn die Liebe. Die Göttin erschrickt und ruft mit kläglicher Stimme ihre Mutter und ihre Gefährtinnen, doch öfter die Mutter. Sobald sie aber vom oberen Saum an ihr Gewand zerreißt und loslässt, entfallen ihr die gesammelten Blumen und so schlicht und empfindsam war sie in ihrem kindlichen Wesen. Selbst dieser Verlust tat dem Mädchen weh. Doch der Entführer jagt mit dem Wagen davon. Er feuert die Rosse an, ruft dabei ein jedes Mitnamen, lässt immer wieder auf ihre Hälse und Mähnen die tiefschwarz gefärbten Zügel klatschen und rast durch den heiligen See und den schwefeldampfenden Pfuhl der Paliken, der kochend aus einem Erdspalt dringt, bis dorthin, wo die Bakiaden, ein Geschlecht aus Korinth, der Stadt an den beiden Meeren, zwischen zwei Häfen verschiedener Größe ihre Mauern bauten. Mitten zwischen den Quellen Chiane und Arethusa, sie stammte aus Elis, liegt von schmalen Landzungen umrahmt eine Bucht. Hier wohnt die, nach deren Namen auch jener Quell benannt ist, Chiane, die berühmteste unter Siziliens Nymphen. Mitten aus dem sprudelnden Wasser erhob sie sich bis zur Mitte des Leibes, erkannte die Göttin und rief, weiter dürft ihr nicht gehen. Du kannst nicht wider Zeres Willen ihr Schwiegersohn sein, erbitten, nicht rauben solltest du ihre Tochter. Auch mich, sofern ich Geringes mit Großem vergleichen darf, liebte Anapis, der Flussgott. Doch nur auf sein Bitten und nicht verschreckt wie die hier, nahm ich ihn zum Mann. So sprach sie und stellte sich ihm mit weit ausgebreiteten Armen entgegen. Da vermochte Pluto seinen Zorn nicht mehr zu zügeln, sondern trieb seine entsetzlichen Rosse an, schwang mit kräftigem Arm sein Königszepter und warf es auf den Grund der Quelle. Erschüttert gab die Erde den Weg zum Tartarus frei und der Abgrund verschlang den hinunterrasenden Wagen. Da jammert Kiane über den Raub der Göttin und über die verletzten Rechte ihrer Quelle. Untröstbar blutet ihr Herz im Stillen. Sie verzehrt sich in Tränen und zerrinnt endlich in dasselbe Gewässer, dessen große Göttin sie bisher war. Man hätte bemerken können, daß ihre Glieder erweichten. Ihr Gebein sich biegen ließ, ihre Nägel die Härte verloren. Zuerst beginnt von ihr gerade das zu zerfließen, was am zartesten war, die bläulichen Haare, die Finger, die Beine, die Füße. Rasch verwandeln sich die schlanken Glieder in kühles Nass. Darauf schwinden die Schultern, der Rücken, die Seiten, die Brust und fließen als klare Bächlein davon. Endlich kommt statt lebenden Blutes aus den vergehenden Adern Wasser. Und nichts, was man ergreifen könnte, bleibt übrig. Mittlerweile suchte die bekümmerte Mutter ihre Tochter vergeblich in allen Landen, in allen Tiefen der See. Weder Aurora, die am Morgen mit feuchtem Haar aus dem Meer kommt, noch der Abendstern sahen Ceres rasten. Ja, sie entzündete sich am Ätna als Fackeln zwei Fichten und trug sie in beiden Händen rastlos durch die Kühle der Nacht. Als dann wieder der holde Tag die Gestirne erblassen ließ, suchte sie noch ihre Tochter vom Sonnenuntergang bis dorthin, wo die Sonne emporsteigt. Matt von der Mühe hatte sie Durst bekommen und noch aus keiner Quelle getrunken, als sie von ungefähr eine Stroh gedeckte Hütte erblickte. Sie pochte an die kleine Tür und ein altes Weib kommt heraus, sieht die Göttin und reicht ihr, die Wasser verlangt, ein süßes Getränk, über das sie vorher geröstete Gerste gestreut hat. Während jene Trank, was sie bekommen hatte, stellte sich ein unverschämter, frecher Junge vor sie hin, grinste und nannte sie gierig. Das kränkte die Göttin und weil sie noch nicht ganz ausgetrunken hatte, begoss sie den Schwätzer mit dem malzvermischten Trank. Sein Gesicht bekam davon Flecken, was er eben als Arme noch regte, regt er nun als Beine und an die verwandelten Glieder fügt sich ein Schwanz. Klein wird der Leib, damit die Macht zu Schaden nicht groß sei. Er ist weniger lang als eine winzige Eidechse. Als die Alte erstaunt und weinend das wunderliche Tier betasten will, entschlüpft es und verbirgt sich. Es hat einen Namen, der seiner Erscheinung entspricht, Sternechse, weil sein Leib von allerhand Flecken wie mit Sternen besät ist. Welche Länder und welche Gewässer die Göttin durchirrte, das zu künden führte zu weit. Beim Suchen war ihr der Erdkreis zu klein. Sie kehrte wieder nach Sizilien zurück und während sie unterwegs alles durchforschte, gelangte sie auch zur Chiane. Wäre die nicht verwandelt gewesen, hätte sie ja alles erzählt, doch da waren weder Mund noch Zunge, als sie sprechen wollte und so vermochte sie keinen Laut von sich zu geben. Trotzdem machte sie sich durch deutliche Zeichen verständlich und ließ Persephone's Gürtel, den die Mutter kannte und der zufällig hier in die heilige Flut gefallen war, aus ihren Wellen auftauchen. Sobald ihn die Göttin erkannte, raufte sie, als ob sie erst jetzt vom Raub ihrer Tochter erführe ihr wirres Haar und schlug sich immer wieder die Brust mit den Händen. Noch weiß sie nicht, wo jene ist, doch schielt sie laut alle Länder und heißt sie undankbar der Gabe der Feldfrucht unwürdig allen voran Sizilien, wo sie die Spuren ihres Verlustes entdeckte. Ja, mit zürnender Hand zerbricht sie dort die schollenumwendenden Pflüge und weit voll Wut gleichermaßen die Bauern und die ackernden Rinder dem Tod, gebietet den Feldern die anvertraute Saat nicht keimen zu lassen und verdirbt die Samen. Dahin ist die Fruchtbarkeit des Landes, einst allbekannt auf der weiten Welt. Im ersten Keimer stirbt die Saat und bald verdirbt sie zu viel Sonnenschein, bald zu viel Regen. Wetterschaden und Wind, gierige Vögel fressen den ausgestreuten Samen, Schwindelhafer und Dornen und unverdilgbare Quecken lassen den Weizen nicht hochkommen. Da erhob des Alfäos Geliebte ihr Haupt aus den von Elis kommenden Wassern, strich sich das triefende Haar aus der Stirne und sprach, Du, Mutter des Mädchens, das auf der ganzen Welt gesucht ward, und der Früchte des Feldes, beende die unermesslichen Leiden und zürne nicht so heftig einem dir treu ergebenen Land. Das Land hat nichts verschuldet, nur widerwillig hat es sich für die Entführung aufgetan. Ich flehe auch nicht für mein Vaterland, denn als Gast kam ich hierher, Pisa ist meine Heimat, ich entspringe in Elis. In Sizilien lebe ich als Fremde, doch angenehmer als jeder andere Boden ist mir diese Erde. Hier habe ich, Aretusa, nun meine Behausung, hier meine Bleibe, die sollst du mir, du Milde, erhalten. Warum ich meinen Wohnort verließ und durch solche Weiten des Meeres nach Ortygia fließe, das zu erzählen, wird sich schon die rechte Stunde noch finden, wenn du deiner Sorgen ledig bist und heiterer blickst. Für mich hat sich die Erde geöffnet und gewährt mir einen Durchlass. Ich verschwinde in ihren tiefsten Grotten, hebe erst hier wieder mein Haupt und schaue, schon ihres Anblicks entwöhnt, aufs Neue die Sterne. Als ich nun unter der Erde am stygischen Pfuhl dahinfloss, sah ich mit eigenen Augen dort deine Proserpina. Zwar traurig und noch nicht ohne Furcht in den Zügen, aber doch bereits Königin, höchste Gebieterin des Dunkeln Reichs und mächtige Gattin des Herrschers der Tiefe. Bei diesen Worten stand die Mutter starr wie versteinert und lange war sie wie vom Donner gerührt. Doch als ihr Leid, das Schwere, die schwere Betäubung schwinden ließ, erhob sie sich auf ihrem Wagen hoch in die Lüfte und trat mit ganz umwölkter Stirn und aufgelöstem Haar eifernd vor Jupiter hin. Für mein eigen Fleisch und Blut, so sprach sie, komme ich flehend zu dir und für das Deine. Gilt dir die Mutter nichts, so sollte wenigstens die Tochter den Vater rühren. Sorge du nicht deshalb, ich bitte dich weniger für sie, weil ich sie dir gebar. Siehe, mein langgesuchtes Kind habe ich endlich gefunden, sofern man das finden nennen kann, was mit ziemlicher Sicherheit verlieren bedeutet und wenn man das Wissen um ihren Aufenthalt finden nennen kann. Dass sie entführt wurde, will ich verschmerzen, gibt er sie nur zurück. Denn einen Räuber als Gatten verdient deine Tochter nicht, selbst wenn ihn die meine verdiente. Jupiter entgegnete darauf, du und ich, wir lieben beide das Mädchen und sind beide besorgt. Doch entschließt man sich die Dinge beim rechten Namen zu nennen, dann ist dieses Ereignis kein Frevel, sondern eine Liebesgeschichte. Auch brauchen wir uns dieses Schwiegersohns nicht zu schämen, wenn du, Göttin, es willst. Mag ihm auch anderes fehlen, wie viel zählt es doch, Jupiters Bruder zu sein? Und wie erst, wenn ihm anderes nicht fehlt und er nur durch Los ein Scheid unter mir steht? Doch bestehst du so sehr auf der Scheidung, so soll Proserpina in den Himmel zurückkehren, freilich unter der unumstößlichen Bedingung, dass dort unten ihr Mund noch keine Speisen berührt hat. Denn so ist's bestimmt durch den Spruch der Parzen. Er hatte gesprochen. Da ist sich Zeres sicher, die Tochter zurückzubekommen. Das aber läßt das Schicksal nicht zu. Denn die Jungfrau hatte ihr Fasten gebrochen und, während sie arglos im kunstvollen Garten umherstreifte, von einem gekrümmten Baum einen Granatapfel gepflückt, sieben Kerne aus der gelben Umhüllung genommen und im Mund zerdrückt. Niemand von allen sah das, außer Ascalaphos, den einst Orphne, eine recht berühmte Nymphe von Avernasee, ihrem Acheron in dämbrigen Wäldern geboren haben soll. Er sah es, und grausam vereitelte er durch seinen Verrat ihre Rückkehr. Da seufzte die Königin der Unterwelt und machte den Zeugen zu einem Unglücksvogel. Sie bespritzte sein Haupt mit dem Wasser des Phlegetorn, da bekam es Schnabel und Federn und große rollende Augen. Sich selbst entrissen, wird er ein fallbes Gefieder gehüllt, dick wird sein Kopf, ihm wachsen lange, gebogene Krallen. Aber er regt kaum die Federn, die seinen trägen Armen entsprießen. Er wird ein häßlicher Vogel, Verkünder künftiger Trauer, ein feiger Uhu, für Sterbliche von böser Vorbedeutung. Der hat, so mag es scheinen, durch seine verräterische Zunge diese Strafe verdient, doch wieso bekamt ihr Acheloost-Töchter Federn und Vogelkrallen, während ihr noch das Antlitz von Mädchen zeigt? Etwa deshalb, weil ihr als Proserpina Frühlingsblumen pflückte unter ihren zahlreichen Gespielinnen wart, ihr klugen Sirenen? Gleich, nachdem ihr sie vergeblich auf dem ganzen Erdkreis gesucht hattet, wünschtet ihr, auf das auch das Meer von eurer Sorge erfahre, euch über seine Fluten mit Flügelschlägen erheben zu können. Ihr fandet gnädige Götter. Ihr sahet sofort eure Glieder mit gelblichen Federn bekleidet. Damit aber euer Gesang, bestimmt das Ohr zu bezaubern, diese unschätzbare Gabe des Mundes nicht auf den Gebrauch der Sprache verzichten müsse, behieltet ihr Jungfrauen Antlitz und menschliche Stimme. Doch als redlicher Mittler zwischen seinem Bruder und seiner trauernden Schwester teilte Jupiter den Jahreslauf in zwei Hälften. Nun ist Proserpina eine Gottheit, die zwei Reichen angehört. Bei der Mutter verbringt sie gleich viele, gleich viele Monate bei ihrem Gatten. Dabei ändern sich augenblicklich ihre Gemütsverfassung und ihre Züge, denn ihr Antlitz, das eben noch selbst Pluto betrübt erscheinen mochte, ist gleich darauf heiter wie die Sonne, die vorher von Regenwolken verdeckt war, wenn sie die Wolken durchbricht und hervortritt.